Ja, hi Leute. Ich sitze heute im Polo 9N und ich habe ein Problem, und zwar geht mein Scheibenwischwasser nicht mehr. Wenn ich hier den Hebel betätige und den ziehe, dann sieht man nur noch da vorne, wie ein bisschen Wasser spritzt. Das gucken wir uns jetzt mal an, warum hier die Scheibe nicht mehr nass wird. So, hier ist der Einfüllbehälter fürs Wischwasser. Und hier oben habe ich einen gebrochenen. Wo ist er denn? Und hier habe ich einen gebrochenen Schlauch. Da, die gehören normal zusammen, ist aber mittlerweile getrennt. Ja, da muss ich jetzt mal überlegen, wie ich den wieder flicken kann. Der ist hier durch das Haube auf- und zumachen, ist der hier an der Stelle gebrochen. Und das ist so ein, naja, schlecht gemacht auch, das ist ein Kunststoffschlauch. Der hat im Prinzip schon Sollbruchstellen. Ja, dann gucken wir mal, ob wir den irgendwie wieder dicht kriegen. So, ich habe mir jetzt hier mal einen Schlauch aus der Werkstatt geholt. Das ist ein Benzinschlauch. Der hat innen einen Durchmesser von 5,5 und außen einen Durchmesser von 11,5. Und hier, das hat einen Außendurchmesser von 6 mm. Ja, und jetzt stecke ich den einfach mal hier rein. Das geht nämlich. Den hier so drauf drehen, soweit wie ich ihn reinkrieg. Jetzt schneide ich den hier mal ab. So, mit dem Schlauch mache ich das gleiche. So sieht das Ganze jetzt aus. Ist nicht schön, aber passt. Klappen tut's. Ich mache das hier noch ein bisschen kürzer. So, damit beim Zumachen der Motorhaube sich da nichts stauchen kann, habe ich das Ganze noch mal ein bisschen kürzer geschnitten. Hier sieht man das Teil noch mal. So habe ich das jetzt reingemacht. Der Schlauch, der ist jetzt vielleicht so 3 cm lang und habe den dünnen Schlauch da, den originalen, so circa ja, zur Hälfte jeweils 1,5 cm reingesteckt, und das scheint dicht zu halten. Jetzt fülle ich hier nochmal das Wischwasser nach und dann sind wir fertig. So, und jetzt sprüht es auch wieder dahin, wo es soll. Wunderbare Sache. Funktioniert wieder. Ja, vielen Dank, macht's gut, bis zum nächsten Mal.